Strugglest du momentan immer noch mit Gitarren-Tutorials auf YouTube, die dich keinen Schritt weiterbringen? Hast du momentan noch keine Musikschule gefunden? Dann pass jetzt auf. Ich bin leidenschaftlicher Gitarrenlehrer und ich kann dir ein Gitarrencoaching online anbieten, das dich in kürzester Zeit an dein Ziel bringt, Gitarre zu spielen. Wenn sich das jetzt gut für dich anhört, machen wir doch einfach mal einen Coaching-Call. In dem erkläre ich dir ganz entspannt, wie du bei mir in kürzester Zeit wirklich Gitarre spielen lernst, von der Pike an, und wie das Ganze abläuft bei mir und was vor allem für Vorteile du bei mir im Coaching hast. Wenn sich das jetzt mega interessiert, dann unten in die Kommentare schreiben, ja, ich will mit dir ein Coaching vereinbaren, oder melde dich doch unter der Nummer 015128758291 oder schreib mir eine Mail an guitarcoaching@gmx.de. Ich erwarte deinen Anruf oder deine Mail und bis dann. Ciao.